Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza 4 mit dem Manu und zwei Bugattis. Hi. Mit 998. Was fahren wir denn sonst? Chiron. Ich glaub, da fahren eh nur Bugatti, Chiron. Schauen wir mal. Ja. Sie hätten auch gleich Bugatti nennen könnt, die Serie, die Voraussetzung. Ja. Das war so gewesen. Und dazu sagen sie Frankreich, ja. Ja. Vive la France. Vive la France, le baguette. Da, schauen wir mal, wie das erste Rennen noch läuft und beim zweiten, falls es mal was zum Essen gegeben hat. Ah, hat's etwa was zum Essen gegeben? Ja, du warst dabei. Ja, live dabei, aber das haben wir beim letzten Video schon gesagt. Ja. Also beim letzten in der letzten Saison. Im letzten in der letzten Saison. Stimmt, weil das war so spät, dass wir nicht mehr gewusst haben, was wir gestern haben. Ja. Wow, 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 wow. Ei, zack, das ist ein Rennen, da musst du dich wieder voll konzentrieren. Aber anders, da kommst du nicht zusammen mit Schau. Oh. Boah, wie kannst du denn die Kurven durchschäbern? Was? Chiron. Ah, da, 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 da. Oh, geht schon. Warum? Was fehlt dir denn? Weißt du, mit Vollgas da überall durchschäbern kannst. Oh, sorry, Manni. Hallo! Wart schnell dran. Wart schnell dran. Lassen Sie mich! Ich bin angefahren. Ich bin angefahren. Nein, nicht angefahren. Oh, du holst wenigstens die ganze KI auf. Ja, das ist gut. Ja, übrigens bei denen sehr viel fein getunt. Ich hoff, dass mir das jetzt ein wenig zugute kommt. Also vom Fahren her ist er nicht schlecht. Er kann noch ein bisschen mehr Grip haben, aber das ist beim Bugatti, mein ich, eh ein wenig schwierig. Aber mit so viel PS. Vor allem mit der Geschwindigkeit, mit 300 durch die Stadt fahren, ist eh ein wenig schwierig. Schon aus Gach. Oh, leck mir am Arsch. Vollgas, das geht! Wer hat Eier? Ich hab Eier! Oh, kurze Bremsung. Boah! Okay, einer geholt, durch la Bomba. Viva la Bomba. Ich bin als Erster im Ziel gleich. Ihr seid doch schon das Ziel. Juhu! Mama Leone. Passt. Törö. Benjamin. Mein kleiner Elefant. Mir juckt meine Fussi, oi. Oh, das wird ein sehr kurzes Video. Darf ich mal fragen, wann die deine Füße nicht jucken? Selten. Aber wir haben vorher grad Fischis umgesetzt. Ja, Fischi. Ich glaub, ich hab noch ein bisschen Algen an meine Fussis. Aber das tut einem nix, haben sie gesagt. Ja, wenn's musst. Aber Algen sind gesund, glaub ich. Vielleicht juckt's mir auch, weil ich so viel Haar hab. Ach du Scheiße. Na, Scheiße haben wir nicht. Nein, ich mag das gar nicht, bitte. So ein Strick. Gut, wir verzählen erst im dritten Rennen, was zum Essen gegeben hat. Du kannst jetzt schon mal anfangen, du brauchst eh das ganze Rennen. Ah, das mag ich jetzt auch nicht, oder? Dass man stickelweise zusammensuchen muss, was es gegeben hat. Gleich wieder ein Gegenlenker. Echt? Das hab ich fein getunt weg da. Wow, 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 wow! Entschuldigung, das tut mir leid. Das wird jetzt interessant. Das war absolut nicht Absicht. Aber was hast du? Ich hab die weggeschoben, ja. Was heißt, ich hab die nach vorn geschoben, weil irgendwo sie bremst hat. Ja, ja, macht ja nix. Komm schon wieder dran, hoffe ich. Alle, das machst du schon. Ich hab festes Vertrauen in dich. Oh ja. Oleg, Oleg, Oleg. Oleg hat noch immer frei. Immer noch Urlaub. Ja. Der Holderwas, der Holderwas ist vor mir. Ja, aber holt er was? Nur zack, ich komm nicht vom Gras raus. Ja, Leben, du. Nur zack, ist das eine Strick. Das ist gar nix für das Auto. Ah, überhaupt nicht. Mein Tuning ist nicht ausgelegt drauf. Aber immerhin kann ich da durchschäbern. Oh Gott, hab ich den noch gekriegt. Alle! Au! Boah, der hat mich voll gebodyslammt. Alter, is des en Wichser. Jedes Mal, wenn ich drakomm, mach ich en Fehler. Fix nommal leten. Immer wenn ich vorbeifahr, krieg ich en Bodyslam. Da, schee Zeit. Mei Leit, is des en Scheiß. So. Ich bin dran. Aber des is schon Runde 3 von 3, ja. Ja. Fuck. Geh weiter! Na, den hab ich verpasst. Na, den hab ich net verpasst! Aber den ersten Platz hab ich verpasst. Fuck! Immerhin Dritter. Na, schau her. Geht doch! Na komm, na komm! Ach, Scheiße. Scheiße? Was ist scheiße? Das ist scheiße. Was ist scheiße? Das ist scheiße. Machen du Kacke in deine Hos. Mir waren grillen. Mir waren grillen, okay. Mir waren grillen und haben Pizza gemacht. Das erste Mal am Grill mit einem Pizzastein und so weiter und so fort. Hat a bei beene higehaut. Kann man a in die Instagram-Stories nochschauen. Wirklich? Ja, müsst ihr die neue Timeline rein. Aber kann man sich dann im Nachhinein anschauen. Bis das ist, das seht ihr, ist schon geregelt. Hoff ich. Könnt ihr euch gern anschauen, was das so geworden ist. Ist gut geworden. Ja, ist gut geworden. Dem Mando hat's geschmeckt, gell? Ja. Mando. Ja, dazu noch ein bisschen Fleisch und ein bisschen Salate und das ist einfach das Höchste im Sommer. Kannst mir sagen, was du magst. Herrlich. Ja, das erste Mal en Grillkass gehabt. Mei Leit, bleibt's endlich da. Ja, freilich, wenigstens ghosten. Es tut mir leid, Pocahontas. Pocahontas. Zwei Dumme, ein Gedanke. Au. Ach du Scheiße, ach du Scheiße, ach du Scheiße. Ja, der Button kann man rauffahren. Du, Mann, noch, nein, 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 nein! Ich hab net gesagt, dass das gut ist, wenn du mir nochfährst. Ja, ja, mit Rad. Bitte was? Ich hab das so schlecht verstanden. Ja, mit Rad. Fuck! Warum tust du denn das? Das hab ich gar net da. Keine Antwort ist auch eine Antwort, okay? Ja, ich muss mich grad ärgern. Ärgern? Ja, weil es rein. Boah! Nein! Mei Leit. Mei Leit, die Scheißdreckskarr, die verfluchte, die verfluchte. Du kannst mit der KI kein Rennen net fahren. Ja, kannst net. Ah! Wenn du an der KI vorbei magst, dann kriegst du noch eine mit. Ich komm net dran, weil ich net dran komm, das gibt's doch net. Zack. Keine Chance. War der Erste geworden. Mei Leit. Gut, dass es um ist. Keine Chance. Gut. Zwei Rennen in einer Saison haben wir noch nie verloren, gell? Zwei Veranstaltungen. Bist du doof? Wir haben SUV-Helden verloren und. Ah, scheiße, wir haben das auch noch gewonnen. Ja. Dann hätt ich mich gar net so stark ärgern braucht. Ja. Was hat halt das? Ja. Oh, leider, leider. Ja, mal schauen, was Schöner Sonntag. Ja, genau. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch auch wieder mal so gefallen. Und Mittwoch geht's dann wieder weiter in die nächste Herbstsaison. Da freue ich mich auch schon ein bisschen drauf. Außer es gibt wieder lauter Offroad, da hab ich absolut keinen Bock nicht drauf. Offroad und Hoonigan. Nein, 198 war ganz gut. Ja. Alle, ja, das machen wir. Na, aber wie gesagt, liken, hypen nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Boah, leck, vorbei. Arrivederci und ciao.